Ihr seid frischer Wind im Bundestag. Wir sind frischer Wind im Osten. Zusammen rocken wir die Republik. Thüringen gratuliert euch ganz herzlich zum 30-Jährigen. Alles Gute. Herzlichen Glückwunsch aus Mecklenburg-Vorpommern. Ihr habt in den letzten 30 Jahren kräftig dazu beigetragen, mit Dampf, mit Kreativität, mit guter Politik, dass wir auch in Mecklenburg-Vorpommern im Landtag sitzen. Macht weiter so und mit viel mehr Leuten. Toi, toi, toi und herzlichen Glückwunsch. 30 Jahre grüne Bundestagsfraktion. Wir Sachsen wünschen uns nicht nur, dass sie bei jeder Wahl größer werden möge, sondern es mögen auch immer mehr Sachsen dabei sein. 30 Jahre Bundestagsfraktion, das sind 30 Jahre Kampf für Demokratie, Gerechtigkeit und Nachhaltigkeit. Wir in Sachsen-Anhalt wünschen der Bundestagsfraktion, dass sie weiter wächst und die Zukunftsfragen nachhaltig löst. 30 Jahre grüne Bundestagsfraktion und in diesen 30 Jahren haben wir schon fast den Ausstieg aus der Atomenergie geschafft. Wir Brandenburgerinnen und Brandenburger hoffen, dass der Ausstieg aus der Braunkohle nicht ganz so lange dauern wird. Viel Erfolg weiterhin. Alles Gute. 2 Jahre 2 Jahre 3 Jahre von Thailand 3 Jahre Vielen Dank.